Hallo, willkommen beim 1000 Bäcker Report Livestream. Heute mit dem Thema Gold, was passiert als nächstes? Disclaimer. Gold und Silber. Was sind die nächsten Ziele? Der Goldkurs wird von diesen Statisten sehr gut dargestellt. Gold hat einen 8-Jahres-Zyklus, das heißt, alle 8 Jahre gibt es ein Zyklustief, also eine Korrektur. Hier befinden wir uns laut dieses Statisten im 6. Jahr. Das 7. Jahr ist dann 2023 und das Jahr der Korrektur dürfte mit an Sicherheit grenzender Wahrscheinlichkeit 2400, 2024 sein. Genau wie in der Vorschau, siehe Orangenbalken eingezeichnet. Also Sie sehen jetzt den Anstieg bis zur Höhe des Balken und dann der Balken ist 2024, da wird eine Korrektur erwartet. Und das hat auch ein anderer Chartist erschädigt, da schalte ich nochmal auf eine andere Ansicht um. Das war hier, Gredi. Das hatte ich schon mal beim letzten Mal auch über Twitter gezeigt. Dort sehen Sie im Grunde genommen, diese unteren Kreise sind alles diese 8-Jahreszyklen. Die Statisten haben eben herausgefunden, dass immer, wenn dieser 8-Jahreszyklus zu Ende ist, haben wir ein Tief. So wie es 2016 war, so wie es 2009 war, so wie es 2001 war, wie es 1993 war, etc. Ähm, Das heißt, seit dem letzten Tief haben wir natürlich schon einiges gut gemacht, aber der finale Zyklus, 8-Jahres-Zyklus, Höhepunkt ist noch nicht erreicht. Da, wo die rote Linie sein soll, da ist quasi das Tief. Also sprich, wir erleben jetzt Anstieg von Gold vermutlich in Richtung 2500, 2600, dann mit einer Korrektur Richtung 2075. So sehen das die Statisten nicht. Geht zurück. Also darauf wollte ich nochmal hinweisen, auf diese 8-jährigen Zyklusgeschichten. Das haben die meisten Leute eben nicht im Blick. Also 2024 dürfte spätestens eine größere Korrektur zu erwarten sein. Laut einfach dieser alten Beobachtung, wie das in der Realität ist, gerade wenn die Krise sich massiv verschärft oder so. Aber im Allgemeinen gibt es eben diese langjährigen Muster zu beobachten. Das ist nicht unerheblich in dem Zusammenhang. Gehen wir wieder zurück in diese Präsentation hier. Ja, wir waren hier. Ja, zuvor. Von jetzt an beginnend sollte Korrektur in den nächsten 1,5 Jahren auf mindestens 2.500 $ steigen, um dann im Jahr 2024 in der Korrektur 20 bis 25% auf ca. 2.075 $ fahren. Silber sollte bis Mitte 2023 auf mindestens 50 $ steigen. Genau die richtige Phase für Junior-Goldaktien. Sobald das Zwischenhoch von Gold und Silber erreicht ist, sollten sich Junior- und Explorationsaktien verfünfzig, verhundert oder sogar vertausendfachen. Darum empfehlen wir auch weiter den Kauf und das Halten dieser Junior-Minen-Aktien. Und Sie müssen ja sehen, aktuell mit dieser Korrektur sind diese Penny Stocks oder Junior Gold Aktien fast so tief wie nie zuvor. Sie wurden jetzt natürlich von der allgemeinen Liquidationsentzug an den Börsen mit runtergerissen. Das ist so. Die großen Käufer verkaufen dann eben auch ihre Gold und anderen Assets einfach, um liquide zu sein, wenn die großen Märkte runtergehen. Aber so wie wir das auch bei der Corona-Krise gesehen haben, Goldaktien sind dann die ersten, die wieder steigen. So war es auch nach der Finanzkrise. Und so wird es auch jetzt sein. Und deswegen ist es meines Erachtens viel tiefer können die Goldaktien nicht fallen, viele steigen auch wieder. Das ist ein Anzeichen, dass es nach oben geht. Und ich denke mal, Goldaktien sind jetzt die großen Gewinner, während vielleicht die allgemeinen Börsenmenge mehr oder weniger undefinierbar seitwärts gehen. Zwar nominal gar nicht so viel verlieren, aber wenn jetzt eben Gold auf 2600 steigen, real durch Gold doch
viel verliert. Und die großen Gewinner in dieser Phase sind die Goldaktien. Hier nochmal Gold-Silber-Ratio Ziel 30. Wie berechnen wir das? 2600 Dollar durch 86 Dollar ist 30. Dieser Statist, wie ich auch, wir meinen, dass eben der Fall der Gold-Silber-Ratio bevorsteht. Also Silber steigt wesentlich schneller als Gold einfach. Das heißt es, was in der Vergangenheit immer eine Goldaktienrallye ausgelöst hat. Also alle diese Punkte, wo wir diese massiv fallenden Gold-Silber-Ratio sehen, wie zum Beispiel hier 2020, wo die Ratio von 120 auf 75 gefallen ist, war eine verdammt gute Zeit für Goldaktien. Also im Grunde genommen hätte man das im Vorjahr gewusst, hätte man eigentlich das kassieren können. Hier, die Ratio fällt auf 70, jetzt kommt der zweite Schwung, dann wieder Cash gehen, dann wieder einsteigen, aber das kann man ja nicht wissen, hätte ja auch durchfallen können. Ist ja, wir spielen ja hier mit vielen Unbekannten und wir wissen nicht, wir sind da einfach nicht drin, wann das große Geld da reingeht und dann kommen wir eben auch nicht mehr an die günstigen Penny Stocks. Dann kosten die mit einmal einen Dollar und dann ist der große Deal vorbei. Daher sind wir leider gezwungen, mehr oder weniger an festzuhalten, gute Penny Stocks etc. weiterzukaufen. Ja, aber Sie sehen, die Statisten sehen einen zweiten ähnlichen Zerfall der Gold-Silber-Ratio wie 2020. Und das ist in Erfahrung wirklich immer ein bombastischer Goldaktien-Boommarkt gewesen. Was den Goldaktien-Boommarkt auch noch unterstützen kann, ist folgendes Phänomen. Sie ärgern sich alle über hohe Spritpreise etc. Ist jetzt im Rahmen der Russlandkrise und so weiter auch nach oben gestiegen. Ich denke, mir ist das auch gefallen. Ich habe eigentlich Ermüdungserscheinungen im Chart gesehen. Das ist auch einfach teuer. Wir haben rezessive Tendenzen und am Ende wird man sehen, dass Öl doch geliefert werden kann. Also ich erwarte eigentlich ein Zurückgehen, wie auch dieser Chartist jetzt von 120 in Richtung 100 Dollar. Und das ist natürlich, verringert die Inputkosten für die Goldunternehmen. Das ist dann sehr attraktiv und dann können wir diese 20% oder mehr, wo es jetzt runtergeht, können Sie im Prinzip bei den Goldaktien raufpacken, meiner Meinung nach. Also das ist ein sehr interessantes Phänomen. Ich kann auch nochmal einen anderen Chartisten zeigen. Der hatte das nochmal visualisiert, wie es dann mit dem Öl nochmal weitergeht. Mal sehen, wo ich das hatte. Hier steht es hier. Und Patrick Karim, das sind auch immer interessante Analysten, die Sie sich auch noch ansehen können. Hier sehen Sie das. Also der glaubt jetzt, wir sind jetzt hier bei der ersten Peak der ersten Welle und jetzt sollte es bis zum 1. Oktober 2024 mit Öl runtergehen auf hier 56 Dollar. Ich meine, wie gesagt, man kann von diesem ganzen Chartistenkram halten, was man will, aber ein ungefährer Indikator ist es doch. Das ist einfach viel spekulativ, viel Angstkapital drin. Ich denke, es wird jetzt eine Korrektur geben. Ob die denn so lange andauert, wird man sehen. Möglicherweise ja. Und ich würde wirklich behaupten, dieser Rückgang des Ölpreises könnte sehr, sehr, sehr gut mit dem Anstieg der Goldaktien korrelieren. Also möglicherweise könnte eine gute Spekulation sein, jetzt hier, wir machen jetzt Gewinne mit Goldaktien bis Ende 2023, Anfang 2024 wird das korrigiert und dann müssen wir uns vielleicht den Ölpreis unbedingt ansteigen. Ich meine, wir haben wahrscheinlich insgesamt äh, wir denken gar nicht so langfristig. Wir wollen uns ja im Grunde genommen im Wesentlichen mit der Goldaktienperformance mehr Gold und Silber kaufen. Aber wenn wir das Gefühl haben, dass es doch ein langwieriger Prozess ist, ein Rohstoffbullenmarkt, der einfach jetzt so langsam bis 2030 hochläuft, dann ist es interessant. Da müssen wir einfach die nächsten Monate oder auch Jahre abwarten. Aber so könnte sich eine erneute interessante Spekulation andeuten. Okay. Hier nochmal eine Goldaktie. Es handelt sich um einen angehenden Goldproduzenten mit Fokus in Australien. Moderates mit hohes Risiko, habe ich jetzt nicht reingeschrieben.
würde ich meinen. Also das Unternehmen besitzt 100% der Plutonic Goldbetriebe, in denen die Plutonic Goldmine ein produzierender Untertagegebiet mit zwei Mühlen und zwei Tagebauprojekten ist. Die haben sage und schreibe 769.000 Hektar, 759 Quadratkilometer. Nun gut, Australien ist groß. Äh, ähm, also in ausrichtseiten Gebieten Weltklasse Goldfelder im Yilgarn in Westaustralien. Und eben auch ein sehr großes Explorationspotenzial. Das ist immer wichtig, wenn wir einen Produzent haben, wo die Goldproduktion schon läuft oder anvisiert ist, heißt es natürlich immer, die können ihre Schulden bezahlen, die können ihre Exploration bezahlen. Also idealerweise haben wir einen Goldproduzenten mit extrem hohem Explorationspotenzial. Das ist eigentlich die beste Konstellation, die haben will. Ähm, ja, insgesamt haben sie measured und indicated, also Sie kennen ja diese Terminologie, also gemessert und nachgewiesen, 1,9 Millionen Unzen Gold mit 3,6 Gramm pro Tonne. Und abgeleitete Ressourcen, also man leitet dann aus den Daten und Zahlen weg, was man hat, rechnet man dann, dass dieses Gebiet dann noch da 3,1 Millionen weitere Unzen mit 3,1 Gramm pro Tonne hat. Sie wollen, wie gesagt, 60.000 Unzen Gold pro Jahr produzieren. Und wenn wir das in dem Potenzialfaktor haben, können wir hier, Land hat also Potenzial, also Faktor 1, keine Abzüge, Grad des Metalls ist High Grade, keine Abzüge, Millionen Unzen Gold, 5 Millionen, Marktkapitalisierung 102 Millionen, ist sicherlich ein interessantes Investment, so der mittleren Spekulationsklasse, aber bei Gold 2000 dürfte diese Art Aktie enorm profitieren, ob sie dann tatsächlich um das 49-fache bis Gold 2500 rangeht, das ist eine andere Sache, aber es ist einfach ein Vergleichsindikator, um das Potenzial der Minen vergleichen zu können. Ja, also meiner Meinung nach ein interessantes Unternehmen, sollte man sich durchaus angucken. Und gerade wenn man sein Goldaktienportfolio so ein bisschen stabilisieren will, würde ich zusehen, dass man da einige Produzenten und so reinmacht, so als Art Basisinvestment, um sich vielleicht die hochspekulativen Explorationsunternehmen auch eher leisten zu können. So eine gesunde Mischung muss sein. Darauf sollten Sie Acht geben. Ja, hier nochmal zur unserer Super Goldstock Watchlist. Da hat sich jetzt nicht viel geändert. Also für die, die das jetzt noch nicht kennen, es gab zwischen 1976 und 1980 den größten Goldaktienbullmarkt der Weltgeschichte. Da sind viele Penny Stocks, für die wir uns heute interessieren, sage und schreibe das 100, 200, 300, 400-fache gestiegen, wie zum Beispiel NDR-Meinung von 5 Cent auf 19 Dollar, Silverstock Mines von 10 Cent auf 36 Dollar. Das sind natürlich die Gewinne, die wir anstreben. Und Sie haben es ja gesehen, ab und zu gibt es sowas auch. Ich meine, Great Beer ist Ihnen vielleicht ein Begriff, stieg von 2016 5 Cent auf 30 Dollar jetzt letzten Jahres und wurde ja übernommen. Das haben wir immer und immer wieder. Wir wollen, dass die zu picken, ist ungeheuer schwierig und ist natürlich ein Glücksfall. Um breiter in solche Aktien zu investieren können, versuchen wir halt Aktien mit Superlativ, mit sehr großen Gebieten zu finden, mit sehr großem Grad etc., die in einer wirklichen Goldmania, wie in den 1980er, 60, 70er und 80er Jahren, versuchen wir zu identifizieren einfach. Und in der Hoffnung, dass sie ähnliche Potenziale liefern, wie hier oben angegeben. Und eine Aktie, die hatte ich genannt, ist eben die Max Resources. Die hatten wir im November 2021 identifiziert, 20, für 20 Cent und die ist jetzt eben teilweise bis 85 Cent, jetzt ein bisschen wieder zurückgekommen Richtung 60 Cent. Aber da hoffen wir halt, dass es so ein Typus Aktie ist. Und wenn Gold 2500 ist, dass eben diese Aktie dann auch in dem Bereich wie damals dann eben einfach auch steigt. Ne? Also erstmal 1 Dollar sollte sie in jedem Fall schaffen und dann vielleicht auf 2, 3, 5 oder in einem ganz extremen Fall, also im glücklichen Fall, dann auf 10 Dollar. Das ist dann einfach Geld, das man unter normalen Umständen nicht machen. Also dieser ganze Typus von Goldaktien verhalten sich eigentlich wie bessere Optionen.
Optionen sind aber ein Zeitverlust unterlegen und es generell ein Bankprodukt ist. Bei den Goldaktien gibt es das Problem, dass das Management hat ja noch auch in vielen Fällen noch keine Einnahmen. Die schaffen sich halt neue Aktien und finanzieren sich sozusagen damit. Damit wird also das Volumen der Aktien verwässert sozusagen. Und das zehrt im Allgemeinen an den Goldaktien. Also wir brauchen dringend eben diesen Stoß von Gold in Richtung 2500, dann fließt das Investmentkapital zu. Und dann kommt es hoffentlich zu einer Übertreibung wie den 1970er Jahren und wir verkaufen das. Also es sind eigentlich, wie Takesi sagt, Burning Matches, also Streichhölzer sozusagen, die zündet man einmal an, sie glühen, sie erleuchten möglicherweise in den ganzen Raum, sie sind sehr spektakulär, aber es ist kein Langfristinvestment. Gut, gehen wir nochmal ganz kurz die Liste zu, den Supergoldstocks mit einfach großen Superlativen. Das ist meist eben wie hier eben auch, hier in Quebec, sicheres Rechtsgebiet, 97.900 Hektar, High-Grade Gold, Ergebnisse haben sie. Ja, die haben hier Kanada, Mexiko, hochgradiges Silber. Hier ist es auch das riesige Gebiet. In Kambodscha 983.000, Gold-Kupfer-Projektgenerator. Dann hier Stelmine. Die haben beispielsweise 815 Quadratkilometer in der James Bay Region und auch sehr gute Ergebnisse und haben auch ein großes Explorationsprogramm aufgelegt. Dann hier nochmal eine Silberaktie mit sehr großen Ressourcen, bis zu 470 Millionen Unzen und auch noch Blei und Zink und hat halt einen riesigen Potenzialfaktor, sitzt eben bei Mexiko. Wenn der Silbermarkt Feuer fängt und es kann überschießen, wie wir es berechtigt haben, dann können diese Bewertungen theoretisch sonst wie hochgehen. Ne? Und deswegen ist sie auch mit aufgenommen. Ja, Schweden, die haben Zink, Kupfer, Nickel, hochgradiges Gold, sicheres Rechtsgebiet, ist schon mal den Mehr-Dollar-Bereich gestiegen, kann das auch wieder erreichen. Ähm, ja, 720 Quadratkilometer, sehr hochgradige Goldgebiete in der sicheren Rechtsgebiet British Columbia, im Greenwood Gold District in British Columbia. Neufundland, die Story, die hatte ich aber beim letzten Mal auch schon erwähnt, auch riesige Gebiete mit den absolut höchstgradigsten Goldgebieten, die es gibt. Die ähneln ja dieser australischen Mine, wie hieß sie gleich, ähm, Fostervilles Haus, glaube ich, war das, die damit vergleichbar ist. Und wenn der Markt richtig aufdreht, Aktien mit hochgradigem Gold und großen Gebieten, im sicheren Rechtsgebieten, können sonst wie hochgehen aus meiner Sicht. Ja, dann habe ich noch eine zugenommen. Das ist auch ein Explorationsunternehmen mit Operationsgebiet Mexiko, Nevada. Das ist also so das Ähnliche wie die andere Silberaktie. Die haben 510 Millionen Unzen mehr oder weniger Gold, hochgradiges Gold, 300 Gramm pro Tonne, 4.750 Hektar. Und noch ein weiteres Projekt, das auch noch auszubeuten ist, ist eben eine historische Produktion gab es auch von 300 Millionen Unzen, 1.500 Gramm pro Tonne. Also wenn Silber heiß wird und Mexiko, sage ich mal, als Rechtsgebiet noch halbwegs attraktiv bleibt, haben eben solche Aktien im Silberboommarkt enorme Chancen. Deswegen habe ich sie auf diese Supergold-Stockliste mit draufgenommen. Ja, das ist noch was Altes. Ja, nochmal zum 1000-Becker-Report. Wir versuchen solche Aktien zu identifizieren mit sehr hohem Potenzial. Das Ganze wird sortiert nach moderaten, hohen und sehr hohen Risiko. Goldaktien, Silberaktien sind sehr hochrisikoreich. Sie unterliegen eben den politischen Bedingungen und auch schlechtes Management ist nicht selten. Ich denke mal, es gibt doch durchaus viele Laien da, die damit einmal, wenn sie jetzt in Cannabis oder in Krypto sich jetzt ein neues Spiel wie suchen, solche Unternehmen sind schnell gegründet, die sortieren Geld rein. Deswegen, ja, es ist insgesamt ein sehr schmutziges Geschäft, aber
die Geschichte hat einfach bewiesen, wenn sie eben sehr tief sind, diese Goldaktien, das hohe Potenzial und Bestehen vom Goldboom, äh, hat sich nicht nur einmal bei Goldaktien eine Vertausendfachung eingestellt. Das Prinzip ist, die wird man nicht mit Vorheransage identifizieren können. Wir können uns annähern. Also wir können schauen, wo gibt es eben sehr große Potenziale, wo sind große Ressourcen vorhanden, welche Aktien haben Superlative. Und die können wir identifizieren, die können wir beobachten und gute davon, solange noch preisgünstig, immer nachkaufen. So, und dann warten wir eigentlich auf 2300, 2500 Gold und stoßen das ab. So, und das versuchen wir im Vorfeld zu identifizieren. Gleichzeitig machen wir uns Gedanken, was machen wir, wenn dieser Goldboom vorbei ist. Also klar, wir kaufen zum einen von den Goldaktien, wir können die höheren Lebenshaltungskosten im Boom bestreiten. Also beispielsweise hatte ich heute gerade eine Meldung reingekriegt, jemand irgendwo aus Sachsen oder Sachsen-Anhalt hatte gesagt, mit einmal gab es wirklich tatsächlich eine Verdreifachung seines Gaspreises. Da hat so jeden Monat, glaube ich, 139 € zahlt und dann muss er 400 zahlen. So, und das wird in allen Bereichen so sein. Das wird mit Autofahren, Benzin sein. Also das wird an die Nieren gehen. Gleichzeitig versucht das Finanzsystem trotzdem noch auf die Stabilität der Währung setzen, also Gold und Silber unattraktiv erscheinen zu lassen. Also sie subventionieren uns diese Goldaktien. Aber irgendwann wird die Kraft nicht ausreichen und es bricht brachial nach oben. So ungefähr kann man sich das vorstellen. Und dann kann man sich natürlich diese gestiegenen Lebenshaltungskosten damit ausgleichen. Zum einen, auch die Jobs können weggehen, Einkommen kann weggehen, weil auch die Firmen haben die höheren Importkosten. Also Firmen, auch teilweise, von denen ich gehört habe, die irgendwas Manuelles machen, einkaufen müssen, 30 bis 40 höhere Kosten. Das gucken die sich ein paar Monate an und dann schließen sie das Business. Das heißt, wir haben wirklich Stagflation. Wir haben zurückgehende wirtschaftliche Aktivität, höhere Kosten, Massenarbeitslosigkeit und rapide zerfallende Währung. Das ist quasi eine Endphase. Und dann wird es irgendwann ähm, wird es Einschnitte geben, Währungsreform, sonst was. Und da steht uns noch einiges bevor. Aber mit dementsprechend mehr Gold und Silber und sollten wir eigentlich ganz gut positioniert sein für diese Situation. Ja, Einlagen von Gold und Silber bei der Einkaufsgemeinschaft Sachwerte einfach nur erwähnt zu haben. Das ist halt ein Service. Sie können einfach Summen einfach für überweisen. Das ist sehr unkompliziert gehalten und schon ist das Gold- und Silber-Metallkonto gut geschrieben. Der Vorteil ist, wenn doch Silber mal Gold und Silber knapp werden sollte, das Unternehmen ist auch in Krisen immer an Ware gekommen. Also da haben Sie zumindest eine Alternative, wenn Sie anderswo vielleicht gar kein Gold und Silber mehr kommen. Ja, immer Preisvergleich von Gold und Silber. Also es wird teilweise auch viel abgezockt, sage ich mal. Es gibt teilweise YouTube-Kanäle, die machen reißerische Tagesthemen und die Lösung soll dann sein, zum Beispiel überteuertes Silber kaufen. Also braucht man nicht auf diese YouTube-Wiese, einfach auf Goldvergleich gehen und sich den günstigsten Anbieter raussuchen. Nur als allgemeiner Tipp. Ja, weitere nützliche Informationen. Da habe ich zusammengefügt, mit welchem Broker kann man arbeiten, mit welchem Broker in der Schweiz, Langfristchart, Informationen zu Goldaktien oder wenn es generell Fragen zum Report oder wie auch immer oder irgendwelche Zustellungsprobleme gibt, mich einfach kontaktieren. Ich rufe Sie dann zurück. Ja, ich bedanke mich nochmal ganz herzlich für Ihre Aufmerksamkeit. Ich würde Sie bitten, wenn Ihnen der Livestream bzw. das Video gefallen hat, meinen Kanal zu abonnieren. Besten Dank und auf Wiederhören. Bis zum nächsten Mal.